Es ist ganz wichtig, dass du eine Sache ganz schnell kapierst. In Lindenberg ist ja geklemmt nach und sonst nix. Ich schreibe auch Songs auf Deutsch. Geht gar nicht. Nee? Bei Onke Pö spielt eine Rettnerband Seit 20 Jahren Dixieland Hallo, hier spielt die Musik. Auf der Andrea Doria Lindenberg macht ein Ding Das Sommerkino Montag, 20.15 Uhr im Ersten